Hallo Marvin, schön, dass du meine Filme guckst. Ausbesserungsarbeiten an der Straße benötigt. Deshalb müssen wir ein bisschen Beton nachgießen mit einer Betonmaschine. Es sind nur kleine Betonarbeiten, deshalb müssen keine riesigen Betonmischmaschinen bestellt werden. Super, wie sich das dreht. Super, wie der Beton gemischt wird. Fertig. Auch der Mann, der das macht, müsste eigentlich der da sein, weil der hat Gummistiefel. Alles klar, Feierabend.